Okay Und jetzt haben wir uns so lange nicht gesprochen Ich hab dich so lange nicht gesehen Doch bist du immer da in meinen Gedanken Immer schweif meine Gedanken ab zu deinen Entscheidungen die du getroffen hättest, die wir zusammen getroffen hätten Doch ganz allein in dieser Illusion des Nichtwissen des Erahnen, des Träumen Aber es ist diese Sehnsucht, die uns erfüllt, die uns kraften Je mehr wir uns der anderen verschwinden Und verwinden Wie kleine Köderchen in den Haken Der zarte Sahnen Und wer hat sie das? Was hat er denn denn? Und wer gibt es so viel, was du glaubst? Zu mir gekommen bist Nein, nein, nein Das ist genau das. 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 Das ist genau das.